Einen wunderschönen guten Morgen. Es ist mal wieder morgen und ja, ich wollte euch einfach nur mal ganz kurz das weltbeste Frühstück ever zeigen, weil ich war ja letztens auf dem Bazar und habe diese Pitaya, wie auch immer, gekauft und ich muss euch unbedingt diese Farbe zeigen. Genau, das ist diese Farbe. Das ist echt krass. Ich weiß gar nicht, wie man diese Farbe beschreiben würde. Als pink, lila. Ich weiß es nicht. Ihr könnt es ja gerne mal in die Kommentare schreiben. Und das hier ist immer meine Base. Das ist richtig gut. Immer wenn das so puddingartig wird, ich nehme dafür immer so ein paar Flohsamenschalen. Das habe ich mir natürlich aus Deutschland mitbringen lassen. Das gibt es hier nicht. Ich weiß gar nicht, ob es das hier gibt. Man kann das natürlich auch mit geschroteten Leinsamen machen, aber ich liebe halt diese Pudding-Konsistenz. Und jetzt nach dem Frühstück zitter ich schon ein bisschen, weil heute ist ein großer Tag. Ich muss nämlich mein ICAMED, meine Aufenthaltsgenehmigung verlängern. Und obwohl ich letztes Jahr Antrag auf ein Jahr gestellt habe und das auch offiziell genehmigt worden ist, war dann auf meiner kleinen ICAMED-Karte nur ein halbes Jahr genehmigt worden. Aus welchen Gründen auch immer. Ich weiß es nicht. Auf jeden Fall, das läuft jetzt bald ab und ich muss es wieder neu einreichen. Und ich habe da echt schon ein bisschen Angst, weil wenn das nicht klappt, dann ja, weiß ich auch noch nicht so recht. Aber ich denke mir immer, naja, die Welt ist groß genug und ich bin noch jung, deswegen who knows. Auf jeden Fall, ich zeige euch mal, wo ich die Anträge einreichen werde und wie wir das machen werden und wo man da hingeht. Drückt mir ganz fest die Daumen, dass ich am Ende mein ICAMED bekommen werde. Und ich würde sagen, starten wir. Wisst ihr, als ich damals das erste Mal hier ICAMED beantragt habe, war das so leicht, weil man ist einfach zum Notar hingegangen und da ich ja quasi hier nichts in einem offenen Gebiet, also mittlerweile offenen Gebiet besitze, dadurch, dass ich nicht mit einem türkischen Staatsbürger verheiratet bin, also im Prinzip habe ich nichts. Deswegen ist es halt alles viel, viel komplizierter geworden und ich finde es ja auf der einen Seite gut, dass Türkei da wirklich ja, gewisse Regeln davor schiebt, weil die halt einfach keine sozial schwachen Menschen haben wollen und einfach in einem Land haben wollen, weil sie sich einfach nicht leisten können, dass die Leute herkommen und nichts haben. Und stellt euch mal vor, das wird hier so solche Ausmaße haben, wie jetzt zum Beispiel in den USA oder auch teilweise jetzt wirklich auch schon in Deutschland, wo die Leute auf der Straße hausen und einfach nichts mehr haben. Also finde ich ganz, ganz schlimm. Und deswegen schützen sie sich irgendwie auch davor. Damals war es so, man ist zum Notar gegangen, man hat quasi einen kleinen Schriftzug beglaubigen lassen, dass ich oder das für mich gebürgt wird im Fall der Fälle, so dass ich halt nicht ohne irgendwas dastehe, sondern Ercan in dem Fall ist eben für mich verantwortlich. Also da gab es auch keinen Mietvertrag, da gab es gar nichts. Und mittlerweile ist das alles viel, viel komplizierter geworden. Also man muss immer noch zum Notar gehen, man muss sich immer noch so ein Schriftstück rausholen, man braucht einen Adressennachweis. Dann bei der PTT hier, das ist die türkische Post, braucht man dieses UTTS, glaube ich, heißt das. Ich blende euch hier mal sowas ein, dass man einfach da online registriert worden ist. Ansonsten diese Aktualisierung des Adressennachweises oder auch wenn man zum Beispiel umgezogen ist, findet man alles in seiner, ich will mal sagen, elektronischen Akte im E-Devlet. Und das kann man auch immer nachverfolgen, sich immer einen aktuellen Auszug auslassen. Das finde ich eigentlich ganz praktisch. Ansonsten, die Gesetze ändern sich hier sehr, sehr schnell. Ich weiß noch nicht jetzt genau, was ich heute alles an Unterlagen brauche. Ein Vorteil hat es, dass man so jung ist. Ich bin jetzt 31 Jahre alt. Ich muss nicht allzu viel zahlen, weil je älter man wird, und es ist hier eben meistens der Fall,
Je älter man wird, desto mehr Wehwehchen hat man und desto höher wird der Betrag, den man fürs ICAMED eben ausgeben muss. Und das ist bei mir noch ziemlich gering. Ich hoffe, dass ich diesmal ein Jahr bekomme. Mittlerweile ist es der 4. oder 5. Antrag. Und ja, drückt mir die Daumen. So Leute, wir sind jetzt am Götschedeiresee angekommen. Das ist dieses alte Holzhaus. Schaut echt ganz süß aus. Das ist noch alles so ein bisschen ursprünglich. Und genau, da wo wir jetzt hingehen, hier ist zum Beispiel so ein Penielci. Hier gibt es ganz guten Käse zu kaufen. Auf jeden Fall, da wo ich mein ICAMED einreiche. Und Leute, jetzt passt bitte ganz gut auf. Das ist in diesem kleinen Laden hier. Und ich mache das hier schon seit Anfang an. Ich gehe in keine Hintergasse. Ich gehe zu keinem Dolmetscher. Ich gehe zu keinem Dritten, einem Bekannten, der einen Freund hat, dessen Onkel irgendwelche Sachen einreicht. Das mache ich nicht, weil hier illegale Sachen, auch wenn es heißt, gib mir 1000 extra, gib mir 500 extra und ich verspreche dir, du kriegst unbefristeten Aufenthalt. Nein, kriegst du nicht. Und glaub mir eins, illegale Sachen hier zu machen, sind genauso illegal, wie sie in Deutschland illegal sind. Also kommt überhaupt nicht auf die Idee. Und ich sage euch eins, dieser Mann hier, zu dem ich seit knapp 4 Jahren jetzt gehe, der sitzt direkt gegenüber vom ICAMED-Amt. Das heißt, so schnell wie sich Gesetze hier ändern, der kriegt alles mit. Der ist mit den Leuten hier wirklich Tag ein, Tag aus in Kontakt. Der Mann kann zwar kein Deutsch, aber ich habe euch damals ein Video schon mal hochgeladen und habe gesagt, es gibt diverse Apps, diverse Möglichkeiten, alles zu übersetzen. Die Menschen sind hier sehr freundlich und die wollen euch wirklich einfach helfen. Und ihr könnt mit den Apps übersetzen. Seid einfach mutig. Geht da rein, wenn ihr was wollt, wenn ihr was braucht. Mit dem Gerät, der kann euch helfen, alle Fragen der Welt aus der Welt zu schaffen. Und deswegen, ich gehe nur da rein, die wirklich in unmittelbarer Nähe sind und die bereiten eure Mappe vor. Die sagen euch Bescheid, wann ihr einen Termin habt. Ihr geht da rein, ihr macht das alles und dann habt ihr es. Und ich muss auch sagen, dass dieser Mann, der heißt Gültekin, ist sehr, sehr ehrlich. Es gibt ja immer hier sehr viele Leute, die sagen, die können alles und die können auf einem Zahnstocher ein Haus bauen, ein 10-stöckiges Haus bauen. Ich finde es halt manchmal gut, wenn man halt einfach mal ehrlich ist und einfach mal auch manchmal sagt, so wie es ist. Entweder, ja, du kriegst ein ICAMED und es gibt dafür eine Lösung oder nein, du wirst Probleme bekommen. Und das ist manchmal sehr, sehr wichtig, als wie die ganze Zeit irgendwelche Leute hinzuhalten, weil am Ende müssen die sich sowieso um Plan B kümmern und am Ende steht man dann da und kriegt einen Zettel in die Hand gedrückt und dann heißt, bitte verlassen Sie das Land innerhalb von 10 Tagen. Und glaubt mir, das ist hier sehr, sehr oft passiert. Ich will hier keine Angst machen, sondern ich will einfach nur über Tatsachen sprechen. Deswegen bitte geht zu den Leuten, die in direkten Kontakt mit den jeweiligen Ämtern stehen und nicht über Dritte, weil für diese Drittleistungen im Übrigen müsst ihr auch zahlen. Wir sind jetzt wieder zu Hause. Meine Mappe wurde fertig gemacht und ich habe schon, heute ist Montag, am Donnerstag habe ich schon einen Termin, wo ich einfach meine Mappe in die Hand gedrückt bekomme und dann gebe ich die Mappe ab und ja, gucken wir einfach mal.
Was ich jetzt noch brauche, was ich mir nicht besorgt habe, sind Kontoauszüge. Das ist sehr, sehr wichtig, dass die halt auch sehen, dass man einfach nicht nur Geld auf dem Konto hat, sondern dieses Konto auch benutzt. Und das bedeutet, die wollen halt einfach sehen, dass ihr damit einkauft, dass immer wieder Geld eingeht, einfach Geldfluss da ist. Und das ist ja auch nicht verkehrt. Ja, jetzt heißt es abwarten, bisschen Chai trinken und ich kann immer nur wieder an der Stelle sagen, geht einfach bitte zu vernünftigen Leuten, die sich auch wirklich tagtäglich nur mit einer Sache beschäftigen. Ich meine, das heißt ja nicht umsonst, Schuster, bleib bei deinem... Auf jeden Fall bleibt einfach immer nur bei Leuten, die sich nur wirklich mit einer Sache beschäftigen und nicht 10.000 Sachen gleichzeitig machen und können. Deswegen, das ist mein Rat an euch und auch für die jungen Leute, die jetzt zum Beispiel, da haben wir erst heute nachgefragt, die einfach auch mal sagen, hey, ich habe mal Bock auf eine Auszeit und ich will jetzt mal 6 Monate da bleiben, weil normalerweise ohne ICAMED kann man ja immer 3 Monate hier am Stück bleiben, also 90 Tage. Und Tapsi findet meine Füße toll. Und ansonsten kann man aber auch mal wirklich einen Antrag für touristische Zwecke einreichen für 6 Monate. Das geht. Ich weiß jetzt gar nicht, was das kostet. Es ist wirklich unfassbar heiß. Jedes Mal, wenn mich Leute fragen, du hast dich bestimmt schon akklimatisiert, sage ich, nein, habe ich nicht, weil jeden Tag ein anderes Wetter ist. Aber ich muss sagen, lieber schwitze ich, bevor ich friere. Und deswegen, auch gerade im August. Also ich habe gestern erst mit einer Freundin telefoniert, die sagte, 4 Wochen am Stück einfach Dauerregen. Deswegen, man kann sich über viele Dinge aufregen, aber manchmal muss man eben dafür dankbar sein. Und ich werde jetzt im Pool gehen und ja, warten wir mal ab, was mein ICAMED-Antrag bringt. Bis dann!